auf einem Lost Place hier in Mexiko. Der Name ist Pozo del Carmen bzw. Ex-Hacienda Pozo del Carmen. Diesen Lost Place rankt sich eine kleine Legende. Da geht es um einen Tunnel, der von hier aus, wir sind ungefähr 40 Kilometer von San Luis Potosí entfernt, der von hier aus bis nach San Luis geht. Weiter zu, keine Ahnung, schauen wir mal. Der Gang hier hinter mir, der war für die Pferde und hier unten drinne, hier, da war das Wasser drin. Und jetzt sieht man hinter mir auch nochmal die Größe von dem Wasserbecken. Und hier wird es gestaut und hier steht es denn. Das ist da vorne. Ja, hier konnte man wohl das Wasser stoppen oder durchlassen. So, mal gucken, was das hier ist. Brunnen. Pozo ist Brunnen. Ja. Ja, ein Wasserspeicher. Und wenn das Becken voll war, dann ist das... Da ist ein Überlauf da vorne. Dann läuft es da rein. Und die Rinne lang. Und da können dann die Kühe trinken. Oder da konnten die Kühe trinken. Ich weiß nicht, ob es immer noch so ist. Und das, was ihr da seht, in der Mitte, was aussieht wie eine Reparaturrampe für Autos, war eine Pinkelrinne für Kühe. Jetzt eine Müllhalde. Gucken wir mal, was das ist. Ein Brunnen. Und da holen sie das Wasser hoch. Das Ding ist riesengroß. Also wir sind jetzt bestimmt hier schon 2 Stunden unterwegs. Ich bin nur am Filmen. Sieht aus wie der Garten. Hier 2 Häuschen. Dach fehlt schon wieder. Und hier sieht das so aus wie ein Garten. Mit einem riesigen Kaktusbaum. Kamera. Keine Ahnung, was das für ein Kaktus ist. Ich nenne den immer Kaktusbaum, weil der so hier unten aussieht wie ein Baum. Und dann irgendwann die Blätter da rauskommen, aber aus den Blättern wird quasi der Stamm. Einfach nur phänomenal, der ist bestimmt 5 Meter hoch. Das sieht nach dem Wohnhaus aus oder sonst irgendwas. Ja, guck mal, da ist eine Tür. Und da gehen wir jetzt mal rein. Aber es ist nur ein leerer Raum. Und auch hier Graffiti. Ja, auch hier alle Türen verschlossen mit Steinen.
hier eine kleine Lücke. Mal gucken, wenn man da was sehen kann. Einfach mal weiter gucken, dann findet man auch eine offene Stelle. Also hier ein Teil von dem Wohnhaus, Wirtschaftshaus, wie auch immer. Hier ist ein älterer Herr, der lässt uns rein. Also, ich bin echt gespannt, was wir hier zu sehen bekommen. Ich glaube, das passiert nicht allzu oft, dass man da rein darf in eine verschlossene Tür. Schauen wir mal. Okay. Alter Schwede, geil, geil, geil. Seht ihr das? Da ist der Tunnel. Leute, wir haben ihn gefunden. Und hier steht 1886. So. Look. I know. I don't know what it is. For the water, maybe? Maybe. Ja. Also wenn irgendjemand eine Ahnung hat, warum an der linken Seite eine Vertiefung ist und es wird immer enger und es ist anstrengend und der Tunnel ist zu Ende. Oh, this is the end. Wir sind hier am Ende. Also das ist nicht der Tunnel, der nach San Luis Potosí geht. Und bin voll am Schwitzen. Und wir werden jetzt wieder rausgehen. Ja, aber war auf jeden Fall eine geile Erfahrung. Okay, hier waren schon welche. So. Und wieder raus. Ja. Wenn das Video dann kommt, Grüße an Melli und José Luis, dass sie mit uns hier drinne waren. Es ist echt sehr staubig hier und alleine durchs Laufen wird hier so viel Staub aufgewirbelt. Also die Maske ist schon sehr gut. Gehen wir noch mal ganz kurz nach links oder rechts. Modelo Especial und ja. Aber sieht aus, als wenn wir hier unter dem Fundament vom Haus sind. Und man gemerkt hat, oh, falsch. So. Und wieder raus. Wir sind wieder raus. Ich schwitze wie ein Schwein. Es war sowas von anstrengend und wir gehen jetzt in das Gebäude hier hinter mir. Okay, jetzt geht's auf die übliche Weise in ein Lost Place und zwar über die Mauer. Ja, hier ist zwar eine Tür, aber die ist verschlossen. Und dann gucken wir uns das Lustige weiter an. Also hier zu. Man könnte jetzt dadurch, aber ja, nein, heute nicht. Habe mich jetzt auch die Mauer hochgekämpft. Die Türen sind aber leider alle verschlossen. Da. Zu. Zu.
erkennen. Verschlossene Türen werden nicht geöffnet. Ja, sieht man. Und da hängt ein Schloss davor. Also geht's jetzt wieder die Mauer runter. Dice aquí que ese es mi viejo. Ya. Mira qué fácil, ¿verdad? Pero pues ya antes de 4 años yo creo que sí podría, pero... Und was haben wir da? Die Dusche. Okay, das Badehaus. Mal gucken, ob man da noch baden kann. Aus wie eine Brücke von, da ist ein Schild, 1800, irgendwas in den 70er. Noch ein Wasserbecken. Jetzt heißt es mal wieder klettern, weil wir müssen da mal oben in die kleine Höhle gucken. Sieht schon cool aus. Ja, sehr flach. Aber sieht cool aus. Also der Stein hier ist ziemlich weich und zerbröckelt sofort. Sieht aus wie von Bienen oder irgendwelchen anderen kleinen Insekten, so ein Nest. Davon ist hier noch mehr. Die scheinen hier da oben. Ich hoffe, ihr könnt es sehen. Da oben haben sie gebaut. Kaktus mit zu viel Wasser. Und jetzt gehen wir mal da hinten gucken. Ein Schacht, 2 Schächte. Aber der ist nur sehr klein. So, und jetzt gucken wir mal hier, was hier ist. Auch nur ausgespült. Sehr kurz. Und die Decke ist durchs Wasser runtergekommen. Hier ist noch so ein Ding, aber nö. Da gucken wir jetzt nicht, wie groß, wie tief, wie lang der ist. Aber wahrscheinlich auch nur so maximal 10 Meter, wenn überhaupt. Hier. Mai 1873. Wie ihr seht, gibt es auch wieder hier eine Tür, in die man reingehen kann. Und hier ist sehr kühl, sehr schön. Aber keine Ahnung, was hier drin war. Jetzt ist es nur noch Steine und Schlamm. Da war wohl mal die Tür. Un momento, por favor. Bis dahin, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst ein Like da, abonniert unseren Kanal, wenn ihr nichts mehr verpassen wollt. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Bis dahin, ciao.